süß. Das kleine Pony. Der Jakobsweg geht von irgendwo da drüben im Osten, von Schwächer drüber nach Wien. Und dann müsste man jetzt da gleich irgendwo angeschrieben stehen sehen. Hallo! Heute gibt es eine Fortsetzung vom Jakobsweg, diesmal in Wien. Ich werde ganz Wien durchmarschieren, heute an einem Sonntag bei momentan 20 Grad. Ein bisschen zu warm anzogen. Plan aber, dass ich von der Stadtgrenze Niederösterreich-Wien gehe, aber dann habe ich mit dem Auto keinen Parkplatz gefunden. Jetzt stehe ich unweit von der Freudeneuer-Brücke stadteinwärts drin. So, die Tour geht von der Freudeneuer-Brücke drüber über das Kraftwerk zur Donauinsel, dann Kaisermühlen, also die Donauinsel rauf zur Kaisermühlen, Reichsbrücke zurück in die Innenstadt zum Stephansdom, weiter zur Marie-Hilfer-Straße, Schönbrunn und dann raus Richtung Burkersdorf. Und dann geht es mit den Öffis zurück hierher. Es sind ungefähr 24 Kilometer, wobei ich jetzt ein bisschen geschummelt habe. Ich bin jetzt nicht ganz bei der Stadtgrenze, sagen wir mal 23 Kilometer. Bei 20 Grad. Auf geht's. Und dann sieht man dann gleich bei der Brücke beim Aufgang den ersten Pfeil. Auf geht's. Heute ist Sonntag, heute ist der Wien-Marathon, habe ich gerade zufällig im Radio gehört. Es hat gerade 20 Grad und die Bier ist sehr warm anzogen. Aber egal. Ich mache da gerade einen Schwenker rüber. Twin City Liner ist gerade vorbeigehuscht. So, was ich heute anhabe, ich habe heute meine Laufschuhe an. Wieder meine Jack Wolfskin Trekkinghose, eine Windjacke und ein Trägershirt. Es ist halt, also laut Auto haben wir gerade 20 Grad und ich bin schon wieder komplett schwarz angezogen. Aber mir ist lieber warm, als dass ich gleich am ersten richtigen Sonnentag Sonnenbrand habe. Von daher werde ich zwar ein bisschen schwitzen, aber ich bin dann nicht rot wie ein Krebs. Naja, und mein Cappy ist auch wieder dabei. Und ich habe wieder meinen Rucksack mit. Weil es heute späten Nachmittag jetzt zum Regnen anfangen. Da hinten gibt es eh schon fette Wolken. Ich habe einen Regenponcho mit und meinen Schirm. Ein bisschen was zum Essen, meine Kamera, meine Powerbank, Geldbörse und noch eine Weste soll es kalt werden, aber das glaube ich nicht. Von daher, mehr ist gut ausgerüstet und jetzt suchen wir den nächsten Pfeil. Ich glaube, ich sehe den schon von der Weiten.
Buen camino. So, Kraftwerk Freudenau. Ich werde da jetzt ja nicht filmen, weil wer weiß, ob das so erlaubt ist. Von daher, dort bei dem Stiegenhaus gehen wir dann rauf. Und das ist schon den nächsten Pfeil und dann marschieren wir da die ganze Reihe rüber bis zur Donauinsel. Donauinsel. Wenn man von Freudenau rüberkommt, Donauinsel. Zur Rechten geht es runter bis zum Endstück von der Donauinsel. Man durchquert da ein bisschen den FKK-Bereich, sollte man sich wundern. Und zur Linken gehen wir jetzt weiter. Gibt es da eigentlich keinen Pfeil? Schauen wir mal, ob da irgendein Pfeil ist. Ich sehe hier nichts. Und zur Linken geht es weiter bis zur Kaisermühlen und flussaufwärts. Daneben plätschert so ein kleiner Bach. Das ist die Fischtreppe für die Fische, die halt da das Kraftwerk überwinden müssen. Beziehungsweise ja, die sichere Alternative zur Schleuse. Aber jetzt das Kraftwerk. Und jetzt gehen wir weiter. Bin dann auf der Donauinsel unterwegs, auf der Südseite. Und da ist der Jakobsweg angeschrieben. Der ist halt recht monoton. Wenn man ein bisschen abwechseln will, kann man ja auf die Nordseite gehen. Quasi auf die Seite von der alten Donau. Da ist ein bisschen mehr Abwechslung. Gibt es Lokale, kann man schwimmen gehen. Fischen. Man baut sich einfach ein Radl aus oder geht dann einfach zu Fuß und geht dann mehr aus die Stadt raus.
Die Donauinsel ist ja eines von Wiens Naherholungsgebieten. Vor allem an so einem schönen Tag wie da, wie heute bei 20 Grad, sind halt viele Spaziergänger unterwegs, viele Radlfahrer, ein paar Inlineskater, ein paar Fischer. Und für alle Wien-Touristen oder Wien-Besucher, unabhängig jetzt vom Jakobsweg, wenn man aus der Stadt raus will, ist die Donauinsel ein heißer Tipp. Da gibt es aber U-Bahn-Verbindungen mitten auf die Insel. Und dann vielleicht irgendwo ein bisschen was zum Essen einpacken und einfach in die Wiese schmeißen. Für ein paar Stunden. Es gibt da und dort auch ein paar Bars und Restaurants. Wie gesagt, man kann da schwimmen gehen. Nackig oder angezogen, je nachdem. Ja, und verbringt einen angenehmen Tag in Wien. Außerhalb vom üblichen Trubel. Wenn man was machen will, was die Einheimischen tun, dann schmeißt man sich auf die Donauinsel. Es gibt das Donauinselfest dann im Sommer. Da steppt dann ziemlich der Bär. Von daher, da ist immer was los. Und die Vögel zwitschern. Was mir dazu noch einfällt, es gibt der Donauinsel entlang einige Grillstationen. Die kann man sich irgendwo über die Gemeinde buchen. Kommt da mit seinem Fresspaket und grillt dann an der Donau. So, wir sind immer noch auf der Donauinsel. Jetzt hat der Weg sowieso auf die Nordseite rübergeführt. Und das ist jetzt die alte Donau. Da sieht man jetzt ein bisschen mehr. Ich sehe da gerade da drüben grillt irgendwer. Beachvolleyballplätze. Also kann man sich immer reinziehen. So, Donauinsel. Jetzt überqueren wir da Richtung Norden. Da hinten ist die Sea Tower, Donauturm, UNO City. Ganz oben, da wo die Schiffe sind, ist der Vienna City Beach Club. Dann kann man hier, ich glaube, Wakeboarden ist das, was da angelegt ist. Dann gibt es aber Bars. Da drüben ist die U-Bahn-Station bei der Reichsbrücke. Ich weiß es gar nicht, ich glaube, das ist U2. Wie die Station heißt, ist jetzt eine gute Frage. Hier wird es dann einfach verlinken. Ja, da kann man schon echt nice abhängen. Das Geräusch da hinten ist die Autobahn. Weil da hinten geht die Südosttangente drüber. So, wir marschieren dann da drüben entlang. Bis davor zur Reichsbrücke.
ziemlich busy. Busy, busy, busy. Ich werde jetzt einmal unten bei der Donau lang gehen. Da fahren nicht ganz so viele Radlfahrer. So, und das ist also die Wakeboard-Anlage. Da wird dieser Seilzug, der da geht, wird mal im Kreis gezogen. Da kann man diverse Stunts vollführen. Grillstation, öffentliche WCs, Wasserspender, alles findet man da. Check. So, ich bin da auf der Suche nach dem nächsten Pfahl, den habe ich jetzt irgendwie verloren. Aber es ist ein bisschen schwierig, es geht da nämlich ein Pfad entlang, direkt vom Wasser. Dann die Stiegen 4 entlang. Und da geht dann noch der Radweg und der Eurovelo 6 vorbei. Aber wir gehen in die richtige Richtung, von daher nicht so tragisch. Da tummeln sich alle möglichen Leute. Sonntagnachmittag, schönes Wetter. Es läuft. Mir persönlich ist es ja fast ein bisschen zu warm. Da in Camino und Portugues im Dezember gehen, war temperaturtechnisch eigentlich ganz angenehm. Da hat es zwischen 17 und 13 Grad gehabt. 17 in Portugal, 13 circa in Spanien. War für lange Stunden Maschinen eigentlich ganz angenehm. Abgesehen jetzt vom Regen. Das war ein bisschen, herausfordernd. Aber wenn es mir da auf die Birne brät, mag ich das gar nicht. Da habe ich es lieber gekriegt. So meine persönliche Präferenz. Ich bin da gerade bei der Reichsbrücke, bei der U-Bahn-Station. Ich habe ein bisschen was vom offiziellen Weg ausgelassen, weil da wäre mal da hinten irgendwo herumgehircht. Ich bin aber entlang vom Fluss gegangen, also von Donau,
Von daher, wir gehen dann als nächstes da hinten über die Treppe. Wie sieht man das? Da ist es. Da hinten rauf und dann entlang von der Reichsbrücke nach drüben. Ich habe momentan eine kleine Pause eingelegt. Ich habe meine Orange aufgeschnitten. Und jetzt muss ich mal schauen, wo ich meine Hände waschen kann. Dann geht es auf in Etappe 2 bis zum Stephansdom. Einmal entlang der La Salle-Straße. Das ist jetzt nicht sehr prickelnd da, muss ich sagen. Aber es geht genau von der Reichsbrücke zum Stephansdom geradeaus. Straße ich weiß nicht, wie damals 2000 und 2001 da die Love Parade vorbeigegangen ist. Das war ganz witzig. Von Praterstern bis über die Reichsbrücke und wieder zurück. Aber ansonsten ist das optisch jetzt nicht sehr aufregend. Wie gesagt. Wir gehen jetzt Richtung Praterstern, zum 2. Bezirk rüber, dann in den 1. und dann zum Stephansdom. Dafür das Stück vom Haus. Wie gesagt, seitlich von der La Salle-Straße zum einer linken ist ein Block weiter drüben oder 2 von der Prater. Und das Messegelände. Es ist ziemlich stickig und schwül mittlerweile und Wolken türmen sich mittlerweile da ziemlich auf. So. Schon langsam kriege ich einen Hunger und die werden wir dann irgendwo beim Stephansdom, ich glaube, ein Hotdog oder so checken. Das dauert noch 20, 25 Minuten. Dann machen wir mal eine Mittagspause. Praterstern. Riesenrad. Weiter. Wo eher nicht, gehen wir da. So.
Praterstern von der anderen Seite. So, wir rennen immer noch um den Praterstern, der ist ja relativ groß. Es könnten da ein paar mehr Schilder stehen, muss ich sagen. Und natürlich bin ich schon ortskundig, aber wenn ich jetzt nicht von da wäre und man die App nicht checkt, dann könnte man sich da schon ein bisschen verlaufen. Wie gesagt, auf der einen oder anderen Ampel mehr Schilder und man ist safe. Jetzt fährt mir fast ein Kind um. So. Praterstern, Riesenkreisverkehr, U-Bahn-Station, ÖBB-Station, Richtung Prater, Richtung Innenstadt. Also da tummelt sich's richtig. Und ich sehe gerade den nächsten Pfeil. Was ist denn das jetzt für eine Straße? Das ist jetzt die Praterstraße. Auf geht's zum Stephansdom. Das ist ein Sofitel. Geht daher ganz direkt vorbei. Jetzt gehen wir vom ersten Bezirk, vom zweiten Bezirk über die Brücke zum ersten. So, beim Sofitel einfach geradeaus. Ich habe zwar keinen Pfeil gesehen, aber ich habe mal kurz in die App geschaut. Das ist noch ein Stück weiter. Also nicht die Brücke beim Sofitel, sondern dann die nächste. Da ist drüben das Motto am Fluss, ein Lokal. Da kann man ganz gut brunchen. Aber man muss vorher reservieren. Seid schauen, wo der nächste Pfeil ist. Theoretisch muss der da vorne sein. Weil dann geht's geradeaus. Da hinten den Zipfel, das ist schon der Stephansdom. Ich sehe ein Schild. Das ist zwar schief, aber in diesem grünen Pfosten da vorne an der Kreuzung. Da ist immer sehr busy, muss man sagen, wenn es so schön ist. Sitzt da jeder da unten an der, wie heißt denn das? Beim Motto da unten am Fluss halt. Also wer dafür am oben der Lokal sucht, da findet man was. Schwedenplatz. Bermuda-Dreieck. Ja, aber ist es nicht? Schwedenplatz mit dem Bermuda-Dreieck ist so die Fortgemeile in Wien. Einer der Fortgemeilen. Roten Turmstraße.
Ziemlich touristisch, ziemlich voll, ziemlich busy. Wenn man kann, sollte man das eigentlich meiden. Aber es gibt überall Trinkbrunnen. Das ist ein Vorteil. So. Stephansdom. Mitten in Wien. Das Pilgerbüro ist da beim Dommuseum rein und dann links. Genau hinter dem Stephansdom. Ich bin auf der hinteren Seite. Seite ist um einiges ruhiger. Und von hinten kommt man in den Südturm rein. Auf der Seite gehen wir zu Fuß rauf. Auf den Nordturm kommt man mit Lift. Man darf da nicht sehr klaustrophobisch veranlagt sein, muss man sagen, wenn man auf den Südturm rauf marschiert. Es ist recht eng, enge Wendeltreppe und etwas finster. Muss man mögen. Nur so zur Info. So, wir sind jetzt am Stephansplatz und der Jakobsweg geht da schräg rüber zu unserer Linken. Am Pfarrgraben vorbei und hin zur Hofburg und dann weiter zur Maria-Hilfer-Straße. Aber ich werde mir jetzt irgendwo was zum Essen checken. Es gibt da ein gutes Würstelstandl, so heißt es, Würstelstandl um die Ecke. Und das steuere ich jetzt an. Das Haashaus zur Info. Da hinten geht es zur Kärntnerstraße. Und da geht es zum Graben.
So.